Servus, hallo und Haberdere zum von euch lang ersehnten Kommentare, Frage, Antwort, Reagier, Video, Dings, der Bums, da da. Erster Kommentar, er erinnert mich an Kevin von Kevin allein zu Hause. Jetzt bitte, also ein bisschen langsam, gell? Muss man das eher so rollen können? Was soll jetzt das R so rollen? Das ist doch nicht gerollt. Du kannst einfach immer R machen, mir ist das wurscht. Hauptsache, du redest gescheit bayerisch. Du hast das Rüschel vergessen. Also grundsätzlich einmal kann ich nicht in jedem Video alles verpacken, was ich auf bayerisch weiß, weil sonst dauert jedes Video wahrscheinlich eine halbe Stunde. Deswegen sind so Kommentare, weil du hast das vergessen, du hast das vergessen, eigentlich überflüssig, weil wenn viel fehlt, dann mache ich definitiv noch ein zweites Video, weil ihr seid ja ein verrückter Sauhaufen. Du kannst recht haben. Hast du ja, ich hoffe, Link ist immer in der Beschreibung. Geil, dass da in Bayern jemand ist, der sich nicht schämt, nur weil er Bayer ist, YouTube zu machen. Respekt. Dankeschön. War auch cool, wenn es mal mehr machen dann. Der Automotor ist fein laut. Ja, das hat mein Auto so an sich. Servus, bist du verwandt mit Thomas Müller? Alles Gute. Entscheidet sich einmal, Kevin allein zu Hause oder Thomas Müller? Und nein, also nicht, dass ihr jetzt wisst. Have you ever thought about it making a video in English teaching Bavaria? Liebe Grüße. Ja gut, letzte Woche ist das gekommen. Welche App nimmst du zum Bearbeiten? Naja, App überhaupt keine, also Schnittprogramm am Computer halt, also Magix aktuell. Wie weit ist Waldthurn, Vonstraße und Weiden von dir entfernt? Ganz einfach 8, 6 und 24 Kilometer. Seht ihr Oberpfälzer euch eigentlich als Bayern? Gut, das könnt ihr nicht durchlesen, das habe ich nämlich selbst gleich einmal kommentiert. Also definitiv ja, weil die Oberpfalz schon länger zu Bayern gehört, wie zum Beispiel Franken und Schwaben. Wo war die Avocado? Gut, Steffi, du hast recht, die Avocado als urbayerische Frucht und Gewächspflanze, natürlich übersetze ich das jetzt gerne, Avocado heißt auf Bayerisch Avocado. Der Vollgerät schreibt, Form auf Berlin in Tracht und der Schrecker ein paar Preisen. Jederzeit, Anruf genügt. Warst du schon mal in Schwaben? Also nicht, dass ihr wisst, also bewusst definitiv nicht. Kannst du Schwäbisch? Ist Schwäbisch genauso wie Bayerisch? Eher nicht. Also Schwäbisch ist, weil der Unterschied von Oberbayerisch zu Oberpfälzisch, zu Fränkisch, zu Schwäbisch. Es gibt ja da, Bayern ist ja nicht gleich Bayern. Das, was da jetzt ist, kein Bayerisch, sondern Pfälzisch. Das ist definitiv nicht richtig. Das ist nicht Pfälzisch, das ist Oberpfälzisch. Nur dazu ein genauer Standort in der Oberpfalz, weil das hier von mir schon mehrfach erwähnt, von Dorf zu Dorf unterschiedlich ist. Wem das nicht passt, ja, kann dran nicht helfen. So, und jetzt kommt die meistgestellteste Frage auf meinem ganzen Kanal. Aus welcher Stadt kommst du, wenn ich fragen darf? Wo kommst du her? Ich denke mal, er kommt aus Esland vom Dialekt her. Wo genau kommst du her, weil du sagst, bloß 7 Kilometer auf Mosbach. Ich hoffe von daheim aus 20 Kilometer auf Mosbach, vielleicht sieht man sie ja am Samstag. Wo kommst du her? Oberpfalz, wo kommst du her? Von wo kommst du? Von wo kommst du, wenn ich fragen darf? Landkreis Passau. Wo genau aus Bayern kommst? Kommst du aus Bleistoi? Gut, um diesen ganzen Mythos jetzt einmal ein Ende zu setzen, der letzte Kommentar hat recht gehabt. Ich komme aus Bleistoi. Bleistoi heißt auf Hochdeutsch Bleistein, ist eine Stadt in der nördlichen Oberpfalz. Unsere Stadt hat ca. 2500 Einwohner, liegt relativ nah an der tschechischen Grenze und ja, es ist sehr schön hier. Wer aus der Nähe kommt, kann das gerne mal in die Kommentare schreiben, da würde mich mal interessieren, ob da viele oder eher weniger sind. Ja, damit waren wir dann durch mit unserem Kommentare-Special. Ihr könnt es natürlich jederzeit wieder Fragen und weiteres irgendwo hinterlassen. Des Weiteren wollte ich sagen,
Wenn mir jemand auf Facebook oder auf YouTube direkt eine Privatnachricht schreibt, dann schaut bitte regelmäßig in irgendeinen Nachrichtenordner, weil euch das nicht angezeigt wird, wenn ich euch zurückschreibe. Genauso wenig, weil es mir angezeigt wird, wenn jemand von euch schreibt. Weil zum Beispiel, ich habe mit dem Herrn Vollgerät hin und her geschrieben, er hat noch 6 Wochen das erste Mal zurückgeschrieben, weil er da erst registriert hat, dass ich ihm geschrieben habe. Also, das ist ein wenig blöd gemacht von Facebook-Seiten und von YouTube-Kanälen, aber wie gesagt, wenn jemand mir privat schreibt, schaut einfach in einen Nachrichtenordner, weil ich definitiv zurückschreiben werde. Ja, das war's. Wir sehen uns am Dienstag zu einer neuen Folge Bayerisch für Anfänger. Schauen wir mal. Ich stecke schon in die Planungen fürs 1000 Abonnenten Special, weil ich glaube, so narrisch lang dauert das nicht mehr. Ja, wir sehen uns wie gesagt am Dienstag. Ihr denkt Arbeit dran, seid freundlich, servus, habert Ehre, pfui Gott.